Für einmal heisst es, je lauter schnarchen, desto besser. Im Zürcher Schnarchladen Abnex läuft das Casting für einen Schnarch-Contest. Die 54-jährige Ursula Walti hat es mit 40 verwünscht. Das war auf einer Reise mit meinen Jazzkolleginnen, wo wir miteinander im gleichen Zimmer geschlafen haben. Hat es am Morgen geheissen, könnte es echt sein, dass du geschnarchelt hast? Und daraufhin hat mich natürlich auch mein Mann angesprochen. Er hat einmal gemeint, dass in einem ganzen Haus würde die Läden auftun, bis er gemerkt hat, dass das mein Schnarchen ist. Und mittlerweile, ja, die ganze Familie redet darüber. Und die Söhne finden es teilweise eine kleine Belastung, die schnarchende Mutter. Aber was will man? Ja, also grundsätzlich, eben, wenn da nicht wirklich verengte nasale Atemwege sind, die man operativ lösen muss, dann gibt es die Möglichkeit, mit einem Nasalclip das zu beheben, aber meistens in Kombination mit einer sogenannten Schnarchschiene. Das heisst, es ist eine Unterkieferprotrusionsschiene, die dann den Unterkiefer leicht nach vorne stellt. Dadurch hat man mehr Kapazität für die Atmung im weichen Gaumen als im Rachen. Die meisten Schnarcher, auch der Chef vom Schnarchladen ist übrigens einer, leiden stark darunter. Ja, also was ich jetzt bei Patienten oder Kunden hier im Laden höre, das ist vor allem, dass die mir sagen, das Beziehungsproblem, dass die Frau, die Freundin sich gestört fühlt. Und ich persönlich habe das natürlich auch so erlebt. Das gibt einen ziemlichen Stress, auch in den Ferien. Und dann auch sich unter Umständen eben nicht ausgeschlafen fühlen am Morgen. Ja, dass ich natürlich, wenn wir irgendwie auf eine Vereinsreise oder so gehen, dort muss ich wirklich immer ein Einzelzimmer nehmen, aus Rücksicht auf die anderen. Weil ich denke, in meiner Umgebung kann wirklich niemand schlafen, der sich das nicht gewöhnt ist. Oder? 9 Männer und eine Frau sind jetzt im Casting 1 Stunde schlafen und vorschnarchen. 5 werden ins Finale kommen. Dort gibt es dann eine ganze Nacht zu möglichst viel Dezibel, laut dem Experten bis zu 80, zu sagen. Dem Sieger winkt ein Wellness-Weekend.